Mal anfangen. Jetzt kommen wir zu fünf Arten von YouTube-Videos. Nummer 1, Tagesroutine. Ah, hallo, meine lieben Freunde, ich habe euch ja gar nicht gesehen. Hey, ja, herzlich willkommen zurück zu einem neuen Video hier auf meinem Kanal. Ich habe gedacht, vielleicht möchtet ihr mal wissen, wie es so ist, so ein YouTube-Star zu sein wie ich. Und wegen dem habe ich gedacht, ich nehme euch mal mit so auf meinen Tag und da seht ihr einen kleinen Einblick hinter die Kulissen, was ich so alles so den ganzen Tag mache. Und dann würde ich sagen, ich lege mir noch kurz etwas an und dann gehen wir schon auf den Weg. Kommt mal mit, Freunde, kommt mal mit. Das ist natürlich der Standarddrink, der jedem Morgen dazugehört. Ah, ein bisschen Alkohol am Morgen verträgt Kummer und Sorgen, liebe Freunde. Aber genau zuerst macht man natürlich das zum Morgen. Das ist natürlich klar, wegen dem nehmen wir hier, was haben wir hier? Ein Joghurt, gell? Und dann nehmen wir da irgendetwas rein. Hier, legen wir es da rein, zack. Dann essen wir zum Morgen, warten wir, bis es fertig ist. Ah, Freunde, es tut mir leid, ich bin gerade zu stoned gewesen, für noch den weiteren Tagesablauf von morgen zu filmen. Wegen dem, ja, sind wir jetzt schon beim Mittag. Hört mal nicht, ich habe leider nichts Essbares mehr gefunden, wegen dem nehmen wir einfach jetzt Katzenfutter hier. Aber das kann man auch fressen. Meine Mutter hat gesagt, was sie nicht umbringt, macht die stärker. Genau, ja. Im weiteren Tagesablauf, ja, pff, keine Ahnung, also eigentlich ist es immer das Gleiche. Ich gehe dann nach dem Mittag bin ich am Gamen. Und dann gehe ich wichsen. Und dann, ja, bin ich wieder am Gamen. Dann tue ich wieder wichsen. Und irgendwann schlafe ich wieder ein. Ja, das ist so mein Tagesablauf, ja. Ja, genau. Ab und zu, wenn ich grad Lust habe, bestellen wir am Abend noch eine Nutte. Ja, genau, ich liebe meinen Job. Strassenumfragen. Grüß euch auch, herzlich willkommen zurück zu Ask Alexander. Wir sind heute hier auf den Straßen unterwegs und werden heute die Leute ein bisschen so kritische Fragen stellen und schauen, wie sie darauf antworten werden. Jetzt geht's los. Meine lieben Freunde, excuse, grüß euch auch. Das war gerade im Migros gewesen, habe ich gesehen. Was habt ihr eingekauft? Getrocknete Bananen. Und wieso? Weil ich Lust hatte. Fragen stellen. Was haltet ihr von der WM in Katar? Das Beste vom Leben, was Das Beste, wo geht's? Ja, genau, ey, Alter! Das Beste, was hier jetzt geht's. Ein paar Fragen stellen? Oh ja, sicher, hä? Sicher, ja. Meine politische Einstellung? SVP natürlich. Wieso? Ja, die schauen eigentlich zu uns Bauern, weisst du, wie ich meine? Und dann, die sind ja noch, weisst du, das Ausschaffen von Ausländern, also, das finde ich ja sehr gut. Also, da kann dann niemand etwas dagegen sagen. Hä? Also, die SVP, die macht das super. Hä? Also, da kann niemand etwas dagegen sagen. Hä? Also, das ist pure Genussarbeit, was die machen. Also, ich arbeite? Natürlich bin ich Büyzer. Hä? Einmal sogar noch bei einem YouTube-Video von einem so einem huren Stadtmensch habe ich da einmal mitgemacht. Gell? Oh, das hat mir nicht gefallen. Oh, das hat mir nicht gefallen. Gell, Hausi? Jo! Ja, genau, ja. Ob ich Familie habe? Klar habe ich Familie. Du, ich habe eine Frau daheim. Die ist mir aber davon gelaufen. Zwar, dafür habe ich jetzt eine Kuh mehr. Also kann man, also weißt du, wie ich meine? Kuh und Frau, wo ist da der Unterschied, gell? Genau. Ah doch, die Kuh hat eine Hirnzelle mehr als die Kuh, sonst würde sie ja beim Kochen in die Küche schiessen, gell? Hey, warte noch. Also, gell, ich muss, tut mir leid, dass ich jetzt muss, aber ich muss fort, weisst, ich muss auch Horn raus. Mit dem Hausi. Gell, Hausi? Jo! Also, merci, ja, schön. Pranks. Ja, was geht? Herzlich willkommen zurück zu einem neuen Prank hier auf meinem Kanal. Heute pranken wir meinen Bruder, Alter. Mein Bruder, dann nämlich, wenn er heimkommt, wird ihm einfach mit der Nerf einen Schuss geben. Digga, er hat keine Ahnung, Alter. Er hat keine Ahnung, Mann! Er hat keine Ahnung! Alter, mein Bruder wird jetzt gerade reinkommen. Und dann will ich ihn mit der Nerf abschießen. Er hat keine Ahnung, ich schwör. Er hat keine Ahnung, Mann! 2 seconds later. So ist die Kamera. Wieso hast du einen Nerf im Finger? It's a prank! It's a prank! Oh Jungs, scheiße. Ich glaub, ich habe ihn umgebracht, Alter. Alter, er ist einfach. Junge, er ist einfach tot, ich schwöre. Er ist einfach tot, Mann! Like it! Fitness-YouTuber. Mann, ich mach echt mal Muskeln haben. Die Spaghetti-Arme da, die bringen mir nichts bei den Ladies. Ich gehe jetzt mal auf YouTube schauen, vielleicht finde ich ein gutes Fitness-Video, wie ich schnell kann Muskeln aufbauen kann. Hallo! Herzlich willkommen zum besten Workout auf ganz YouTube. Ich zeige dir jetzt mit innerhalb von 10 Minuten, was das für ein Rock Johnson, Mann! Aber bevor wir anfangen, zuerst ein bisschen Testosteron. Hat der grad Koks genommen? Okay. Können wir anfangen? Okay, zum Anfang, ein paar Hantelbänder. Das sind doch keine Hampelmänner, die der macht. Gut, sehr gut. Jetzt gehen wir runter. Aber ja, sag mal, was Liegestütze, was mal Liegestütze. Ja. Ich bin eine Maschine! Okay, da bleibe ich lieber dünn. Wenn euch das Video gefallen hat, könnt ihr doch einen Daumen hoch geben, könnt ihr den Kanal abonnieren, wenn ihr es noch nicht gemacht habt, und die Glocke aktivieren, dann verpasst ihr auch nie wieder, wenn ich ein Video hochlade, dann bekommt ihr nämlich eine Benachrichtigung. Und ich wünsche euch in diesem Sinn nächste Woche eine schöne Woche und wir sehen uns vielleicht nächste Woche wieder. Tschüss!